Ich hoffe, du hast mir kein Gift gegeben. Shoria, ich bin vielleicht gemein, aber kein Betrüger. Was ich dir gegeben habe, war ein Abführmittel. Was? Ein Abführmittel? Ja. Du Schwein, du Gemeines. Du Schwein. Inspektor! Karuna, bitte kommt schnell! Shoria geht es nicht gut. Bitte retten Sie ihn! Retten Sie ihn! Bitte retten Sie Shoria! Shoria? Bitte kommen Sie schnell! Shoria, alles wird gut. Dir wird schon nichts geschehen. Bitte, halt durch. Inspektor, ich verklage Sie alle! Wenn ihm in Ihrem Gewahrsam etwas zustößt. Sehen Sie doch, wie er sich quält! Lassen Sie ihn schnell raus! Worauf wartet ihr denn noch? Macht endlich auf! Shoria! Ich helfe dir, Shoria! Alles wird gut, Shoria. Shoria! Shoria, alles wird Beeilen gut. Sie sich! Weg da! Shoria! Alles wird gut. Mach dir keine Sorgen. Vicky, ruf einen Notarzt. Toilette! Da drüben! Lassen Sie mich! Shoria, hier. Komm, iss ein paar Bananen. Shoria! Ich hab gesagt, du sollst mich aus dem Knast rausholen, nicht umbringen. Jetzt bin ich richtig Shoria. krank, es geht mir total dreckig. Das war doch ein super Plan, um dich aus dem Gefängnis zu holen. Aber du bist trotzdem wütend. Idiot! Ich war schon 16 Mal auf Toilette. Wie soll ich da nicht wütend auf dich werden? Erklär mir das. Shoria, warte kurz. Warte einen Moment. Shoria, bitte, iss ein paar. Na komm. Shoria, hier, nimm das. Eine Erwachsenenwindel. Damit kannst du rumlaufen. Aber wechsle sie einmal die Stunde, okay? Na los. Nun nimm schon. Hey, hör auf! Benimm dich nicht wie ein Kind. Werd erwachsen. Du hast etwas so Dummes getan, dass du ins Gefängnis gekommen bist. Hier, iss die. Verdammt! Iss die, dann geht es dir besser. Ja, Nihal, was gibt's? Nihal, bitte. Sorg dafür, dass Mehek noch einmal mit mir spricht. Bitte. Was war das? Du packst weiter. Ich gehe nachsehen. Ist was runtergefallen? Meg, hier, sprich mit ihm. Shoria. Sie hat mich einfach so weggedrückt. Was willst du? Mach mir nicht wieder Probleme. Ich will nicht mit dir sprechen, klar? Warum? Weil ich dich geküsst habe? Deshalb? Du hast mich mit diesem Kuss vor allen Anwesenden sowas von blamiert. Du hast einfach getan, wonach dir war. Du hast nicht an mich gedacht. Damit hast du wieder gezeigt, dass du immer noch selbstsüchtig bist und nicht über die Folgen deiner Handlungen nachdenkst. Und du? Was machst du? Du bist feige. Und du kannst nicht um deine Liebe kämpfen. Du bist ein dummes Mädchen und tust, was deine Tante sagt, ohne darüber nachzudenken. Denk, was du willst. Halt mich für feige, wenn du willst. Aber ich liebe meine Tante wirklich sehr. Und Shoria,
Meine Tante liebt mich bedingungslos. Sie tut nur, was das Beste für mich ist. Ach, wirklich? Und meine Liebe? Ist dir meine Liebe egal, Mehek? Shaurya, du musst eine Sache endlich mal verstehen. Du und ich, wir kommen nie wieder zusammen. Es ist besser, wenn sich unsere Wege trennen. Wenn ich dir wirklich nichts bedeute, wieso hast du mich dann angerufen? Du musst auch etwas verstehen, Mehek. Du bist doch in mich verliebt gewesen. Du hast einen besseren Menschen aus mir gemacht. Du hast mich verändert und mir die wahre Liebe gezeigt. Du kannst mich jetzt nicht verlassen. Du kannst nicht einfach für uns beide entscheiden, Mehek. Ich habe ein Wörtchen mitzureden. Ich werde dich heiraten. Und da kann kommen, was kommen will. Ist mir egal, ob du das als Liebe oder als Sturheit betrachtest. Du hast keine andere Wahl, als dein Leben mit mir zu verbringen. Es spielt keine Rolle mehr, was du willst. Shaurya, Sie fahren in 10 Minuten ab. Was sollen wir tun? Shaurya, was machst du? Du wirst verhaftet. Ihr solltet jetzt fahren. Vor Shauryas Haus stehen sehr viele Polizisten herum. Er kommt dann nicht mehr raus. Schon gut, meine Liebe. Beeil dich, Mehek. Welcher Idiot heiratet denn um 9 Uhr morgens? Was soll das denn schon wieder? Hallo, Kanta. Du hast mir nicht Bescheid gegeben. Deshalb dachte ich komme einfach vorbei, bevor du fährst. Wart's nur ab. Du willst jetzt bestimmt die Polizei rufen, oder? Hey, ja klar, ruf sie ruhig an. Aber das macht keinen Unterschied. Ich habe schon mit ihnen gesprochen. Los, verschwinde. Meine Höflichkeit hast du nur ausgenutzt. Deshalb habe ich mich dazu entschieden, einfach wieder wie früher zu handeln. Shaurya, du verschwindest jetzt sofort. PD. Wie geht es dir? PD, ich möchte dich einladen. Ich heirate in 7 Tagen. Ich heirate Mehek. Das hier ist die Einladung. Ich wollte euch alle einladen. Ich bitte euch alle zu kommen. Kanta. Kanta, kannst du deine Abreise vielleicht noch um 7 Tage verschieben? Weißt du, Mehek wird in 7 Tagen heiraten. Und die Rituale müssen vollzogen werden. Wenn du aber trotzdem noch abreisen willst, sage ich dir eins. Hör mir genau zu. Ich bin der sturste Mann der ganzen Stadt.
Und nicht nur das. Ich bin auch noch geisteskrank. Nicht, dass ich etwas tue, was ich nicht sollte. Nimm diese Einladung. Bitte. Und denk gut darüber nach, bevor du abreist. Und Meg. Meg, nur noch 7 Tage. Und dann werden wir endlich für immer zusammen sein, ob du das willst oder auch nicht. Es wäre schön, wenn ihr alle kommt. Warum denkt ihr bloß immer noch, dass alles gut werden wird? Wenn Mehek und ich die Stadt nicht verlassen, wird Shoria Mehek heiraten. Gegen ihren Willen. Und damit ist unser Ruf ruiniert. Komm jetzt, Mehek. Kanta, was wird Shoria tun, wenn du mit Mehek weggehst? Shoria ist zu allem fähig, um seinen Willen zu kriegen. Bisher hat er nur Geschäfte zerstört. Was tun wir, wenn er die Häuser in der Siedlung abreißt? Was sollen wir denn tun? Sollen wir gar nichts machen? Willst du Shoria gewinnen lassen? Wir lassen ihn nicht gewinnen und wir fliehen nicht. Kanta, das ist unser Haus. Warum sollten wir weggehen? Vater, hört zu. Mehek ist unsere Tochter. Es ist unsere Pflicht, sie zu beschützen. Wir kämpfen gegen Shoria. Wir tun alles, was wir können. Wir lassen uns doch von so einem Schnösel nicht einschüchtern. So sehr wie er versucht, unsere Familie zu ruinieren, so sehr werden wir versuchen, ihn auf den Boden der Tatsachen zu bringen. Lassen wir ihn ruhig ausrasten. Wir können nicht einfach aufgeben. Er kann und wird Mehek nicht einfach zur Hochzeit zwingen. Mehek wird nicht fliehen. Und sie wird auch nicht aufhören, im Foodtruck zu arbeiten. Nicht seinetwegen. Versteht ihr? Jivan hat wirklich recht, Kanta. Wir gehen nirgendwo hin. Shoria will mich zurückerobern, aber ich lasse nicht zu, dass er meiner Familie noch mehr Schwierigkeiten bereitet. Kanta, tu bitte noch einmal, was ich dir sage. Wir können doch nicht einfach so unser schönes Haus und unsere Familie verlassen. Warum kommt Shoria nicht zurück? Shoria? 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 Der Inspektor ist hier, um dich zu treffen. Shoria, steh auf. Shoria, steh auf. Der Inspektor will dich sehen. Shoria, los! Du? Wo ist Shoria? Er ist natürlich bei Mehek.
Moment, Inspektor. Shoria zieht sich gerade um. Es geht ihm nicht gut. Ich sage ihm, er soll zu Ihnen kommen, wenn er fertig ist. Warten Sie bitte 2 Minuten. Ma'am, Sie machen es nur noch verdächtiger, wenn Sie uns aufhalten. Wir nehmen jeden fest, der Shoria helfen will. Sie und auch jeden sonst. Los! Nein, Was ist hier los? Bin ich nicht unter Hausarrest? Oder ist das hier ein Gefängnis? Sie haben kein Recht, in mein Zimmer zu kommen und jeden zu nerven. Entschuldigung, Sir. Das ist eine Routinekontrolle. Wir haben einen Anruf von Kanta erhalten und... Hören Sie, Sie können ihr doch nicht einfach blind vertrauen. Sind Sie ein Polizist oder ein Kind? Es tut uns furchtbar leid, Sir. Kommt. Los, raus hier. Pidi, ich möchte dich einladen. Ich heirate in 7 Tagen. Ich heirate Mehek. Ich bin der sturste Mann der ganzen Stadt. Und nicht nur das. Ich bin auch noch geisteskrank. Nicht, dass ich etwas tue, was ich nicht sollte. Mehek, nur noch 7 Tage. Und dann werden wir endlich für immer zusammen sein, ob du das willst oder auch nicht. Wie ist die Überraschung angekommen? Noid? Was ist los? Warum zitterst du? Warum stotterst du? Hochzeit von Shoria Khanna und Mehek Sharma. Jivan, gib mir die Zeitung. Iss lieber erst auf. Glaub mir. Jetzt bist du auch still. Lies vor, was da steht. Kanta, gib mir die Zeitung. Na los, gib schon her. Herzliche Einladung zur Hochzeit von Delis heiratswürdigstem Junggesellen Shoria Khanna und dem ganzen Stolz von Chandni Chowk, Mehek Sharma. Okay, jetzt fängt er schon wieder mit sowas an. Habt ihr das gesehen? Unsere Nachbarn gratulieren uns schon. Wenn dir die Überraschung gefällt, ruf mich an. Wenn nicht, schreib mir eine Nachricht. Diese Neuigkeiten werden sich in Delhi wie ein Lauffeuer verbreiten. Das verdirbt uns unseren Ruf. Ich frage mich, wofür wir bestraft werden. Aber... Kanta. Was ist das? Fängst du etwa wieder mit deinen billigen Spielchen an? Sag mir, was das ist. Svetlana, kauf dir neue Klamotten. Du musst bei meiner Hochzeit unbedingt tanzen. Dann kannst du endlich tun, was du letztes Mal nicht konntest.
Und jetzt lass mich bitte allein. Ich muss für meine Hochzeit etwas vorbereiten. Geh jetzt, bitte. Tu doch, was du willst, Shaurya. Ich meine, du wirst nicht so einfach glücklich werden. Leb weiter in deiner Traumwelt. Was willst du, Shaurya? Hast du es noch nicht verstanden? Ich will dich. Red keinen Unsinn, Shaurya. Du liebst mich? Spätestens nachdem du mich vor meiner Familie geküsst hast, bin ich überzeugt davon, dass du mich nicht liebst. Für dich ist ein Kuss vielleicht kein Ausdruck von Liebe. Aber ich sehe das anders. Und außerdem wollte ich das gar nicht tun, Mehek. Deine Tante hat mich dazu gezwungen. Es tut mir leid, wenn ich dich damit verletzt habe. Aber was wäre, wenn ich das nicht getan hätte? Hätte ich dich nicht vor allen geküsst, dann wärst du jetzt mit Sandeep verheiratet. Shaurya, du kannst mich nicht zu irgendetwas zwingen, was ich nicht will. Denkst du denn, mit diesem Verhalten kannst du mich für dich gewinnen? Denkst du das wirklich? Niemals. Bestimmt nicht. Wenn du dich so benimmst, machst du doch alles nur noch viel schlimmer. Ach ja? Wenn das so ist, Mehek, dann solltest du ja kein Problem damit haben, mich zu treffen. Meg, du tust so, als würdest du mich hassen. Überzeug mich davon, dass du mich hasst. Ich verspreche dir, dass ich dich und deine Familie dann in Ruhe lassen werde. Dann gehe ich weit weg von dir. Ich komme zu euch und du siehst mir in die Augen und sagst mir, dass du mich nicht liebst. Sieh mir in die Augen und sag mir, dass du mich hasst. Dass du mich nicht leiden kannst und mich nicht heiraten willst. Na los, sag mir, ob du das kannst.